Video anschaust und noch nicht registriert bist und mich nicht hast, warum registrierst du dich nicht? Es ist gratis.
very hard. Am Anfang habe ich eben nicht gedacht, das ist ein anderer, da so berg runter und du warst so schräg. Ich denke, das ist irgendein anderer schneller doch. Ach so. Me? Als Luca noch hinter dir war. Ja. Denke, Cam? Cam jetzt?